Queen. Ich bin so blöd, ne? Hey, ich bin's, Monster Queen. Ich bin gestern aus dem Urlaub wiedergekommen. Und, naja, ich habe Monster High Puppen wieder geholt. Mehr oder weniger. Ihr werdet sie jetzt sehen. Und hier kommt meine erste neue Monster High Puppe. Juhu. Aus Garis. Das hier ist der Scariza Juice oder Cappuccino. Ich glaube, das ist der Cappuccino Juice. Die Tasche war dabei. Mehr hatte er nicht. Eine Brille hatte er nicht. Jetzt zu meiner zweiten Monster High Puppe. Das hier ist Venus. Das hier ist Venus. VIP Venus. VIM meine ich eigentlich. Hier ist ihr VIP, VIM Pass. Und hier war so eine Haarbürste dabei, Schuhe, Kleid, so ein Oberteil. Und dann hier so ein Stachelgürtel. Dann noch ein Stachelarmband. Dann ist hier so ein komisches Muster, so zickzack in grün auf das Pinke und hier so dieser Scheitel wie halt bei der Puppe. Und jetzt kommt meine dritte und neue. Das hier ist Rochelle. Die Partypuppe, glaube ich. Auf dieser komischen Party mit Katie Noir und so. Das sind ihre Schuhe. Dann war diese Haarbürste dabei. Mal gucken, da. Dann war Eye Connector dabei. Dann eine Tasche. Noch. Also hiervon habe ich noch mal zwei. Und das hier ist ihr Schminktäschchen oder so. Das hier ist ihr Parfum. Und das hier ist ihre Tasche. Und die kann man auch aus ihren Ding hier packen. Aus dem Ding hier packen. Und dann hat sie ihren Schal, ihr Kleid. Hier ist so ein Handschuh. Also jetzt nicht Handschuh, nämlich diese Dinger zum drüberziehen. Hier ist so ein Armband. Dieser Zopf war nicht dabei, den hat sich so gemacht. Und dann waren ihre Flügel dabei. Musste ich selber dran machen. Und jetzt kommen wir zu meinen anderen 4, mehr oder weniger Monster High Puppen. Das hier sind die falschen Monster High Puppen. Also Katrine und Melody, glaube ich, dass sie so heißen, mit ihren Outfits, da so Party-Outfits. Das sind falsche, die hat mein Vater mir geschenkt, weil er dachte, das wäre ein gutes Geschenk für mich. Und diese Schuhe. Und das hier ist der Claude nachgemacht mit so einem Ding hier. Das hier ist der Scariza. Claude mit seiner Mütze hier. Ja. Und hier ist der Claude und die Draculara waren im Doppelpack. Genauso wie Katrine und Melody. Wieso sage ich die ganze Zeit Katrine? Glaube ich. Hier ist dann die Draculara mit den Schuhen und dem Kleid. Und da, das Gesicht wie das Kind. War ein Doppelpack, das hat mir meine Mutter geschenkt. Sie wollten mir bald eine Überraschung machen, aber naja, mehr oder weniger war das eine Überraschung. Und das war's auch heute schon mit meinem Video. Leute, wir sehen uns, mindestens bis Weihnachten oder bis Ostern.
Nee, nicht bis Ostern. Oh, bis ich Geburtstag habe und wenn Weihnachten ist. Weil, naja, ich habe versprochen, weil ich diese Monster-High-Puppen haben wollte, habe ich versprochen. Weil ich diese Monster-High-Puppe haben wollte, habe ich versprochen, 2 Monate Taschengeldverbot und dass ich 2 Monate, bis ich Geburtstag habe, bis die Sommerferien zu Ende sind, keine Monster High Puppen mehr bekomme. Dumme Idee, ne? Das war's auch schon. Ciao!